Hallo Leute und willkommen zum zweiten Werbung for You mit Quietschquatsch. Also wie ihr wisst, ich nehme es mit dem iPhone auf, die Werbung for Yous, und daher sind es nur Screenshots, weil ich Display nicht aufnehmen kann. Also dann starten wir mal. Ich kenne Quietschquatsch nicht sehr gut, aber er hat mich da angefragt, ob ich das für ihn machen werde. Wie ihr seht, gibt es einen Bug bei YouTube oder bei mir, dass die Profilbilder hier nicht angezeigt wurden, darum habe ich schon am Anfang gezeigt. Man sieht hier, er macht Karaoke-Videos und so Musiksachen mit Gitarre und so. Ich habe es mir noch nicht genau angeschaut, aber ich finde es jetzt nicht wahnsinnig übersichtlich. Der Kanal ist schön, der Hintergrund, aber einfach blau, so, ja. Ist auch, kann man auch noch ein bisschen besser mit Bilder verzieren und solche Sachen. Und dann sieht man, ja, das alles ist ja nicht schlecht. Was kann ich noch sagen? Abos hat er jetzt angezeigt. Das muss man nicht unbedingt machen. Kann man aber, wenn man will. Und etwas, das ein bisschen komisch ist, dass es sehr weit hinunter geht beim Channel. Also es ist ein großer Channel. Wenn man so hinunter scrollt, dann ja, du könntest ja zum Beispiel die Aktivitäten oder so musst du auch nicht unbedingt machen, oder die Abonnenten kannst du so Links hochnehmen oder die Kanalkommentare. Dann wird es auch nicht so lang und dann sieht es auch noch ein bisschen besser aus. Und wie gesagt, noch ein bisschen besserer Background machen, kannst du auch so lassen. Ist auch nicht schlecht. Und ja, was kann man da noch sagen? Er hat 91 Abonnenten, das ist nicht schlecht. Eben, wie gesagt, seine Videos kenne ich nicht genau. Playlists und so könntest du noch ein bisschen besser machen. Eben ein bisschen übersichtlicher. Ja, wie gesagt, ich habe deine Videos noch nicht gesehen. Du könntest auch Uploads anzeigen. Nein, das hast du. Nein, sorry. Ist okay. Oder Favoriten. 1652 Favoriten. Das ist schon ganz schön viel. Letzte Aktivität von 39 Minuten. Das heißt, er ist sehr aktiv auf YouTube. Das finde ich gut. Pluspunkt. Und ja, er kommentiert die Videos, ist auch sehr gut. Die Box, das ist immer gut, ja, schön. Ich mal ein bisschen näher, ich bin auch in seiner Box. Das ist ja die Voraussetzung für das Werbung for You, dass ihr mich in eure Box tut. Das hat er gut gemacht, eben die Abonnenten könntest du nach links verschieben, Kanalkommentare oder so. Da kann ich eigentlich auch nicht mehr viel dazu sagen. Ja, okay, das wär's mal. Dann kommen wir jetzt zu den Noten. Das heißt, der Background eben, er ist nicht wahnsinnig. Darum gebe ich dir eine 2,5, aber ist auch nicht gerade schlecht. Die Übersicht gebe ich dir eine 3, weil es doch nicht sehr übersichtlich ist mit Playlists. Und ja, und die Module, eben Kanalkommentare, Abonnenten und so, könntest du auch noch ein bisschen verbessern, weil dein Kanal so viel in die Länge gezogen wird. Und die Beschreibung gebe ich dir ein 2, weil das hast du gut gemacht, gute Beschreibung. Ja, und dann die Endnote ist eine 2,6. Gut, danke vielmals, bis zum nächsten